Ja, wir stehen jetzt hier am Lake Nelson, das ist die maurische Bezeichnung für Milford Sound. Nein, Lake Nelson ist sogar falsch. Roto, Ruhr im Zweifel. Also an dem Lake Nelson National Park, wo wir eben noch auf dem Berg standen, das war nämlich der da. Da oben standen wir irgendwo. Auf der Spitze. Auf der Spitze. Und ja, das ist ganz nett hier. Da sieht man auch ganz gut die Baumgrenze. Die Enden sehen so aus wie bei uns. Oh, ist ja gut. Und ja. Schlumpf. Schlumpfact- Schlumpf. Schlumpf. Schlumpf.